Ist ein Zauberschlitten, aber ich kann damit nicht über eine endlose Blechlawine fahren. Sieht nach Laufen aus. Alice, zumindest sind wir aus dem Einkaufszentrum. Hallo miteinander und herzlich willkommen zurück zu Let's Play Left 4 Dead 2 mit mir, dem Exodus 19 und dem Runenkrieger, alle zusammen. Genau. Ja, wie der Coach schon gesagt hat, wir sind aus dem Einkaufszentrum entkommen und gehen jetzt da weiter. Das Level heisst der dunkle Karneval oder einfach dunkler Karneval, ich weiß es jetzt nicht genau. Ja, dunkler Karneval. Und es ist dein Lieblingslevel, gell? Richtig, ja. Ja, ich muss sagen, schlecht ist es nicht. Ich habe allerdings ein anderes Lieblingslevel. Aber das ist auch die andere Kampagne. Du weißt, glaube ich, welches, gell? Ah, ja. Ja, es Death Toll oder so. Death Toll, ja, genau. Achtung, Explosion! Oh. Es macht so viel. Nein, es lohnt sich nicht, aber egal, es macht Spaß. Ein Fall muss man einfach machen bei diesem Level. Was? Jeder Grund, den du siehst, schlagen einfach. Ja, ich weiß. Smoker, hat sie gesagt? Wo? Etwas Ich gehört, weiss ja, nicht. kann nicht. Charger, Charger, oh, Charger! Ah, so ein Hund. Ah, Ja. schon. Du hast mir den Kill geklaut, du Sohn. Ja, genau. Du Sohn! Irgendwo jetzt noch ein Smoker rumscheint. Kannst du den nehmen? Ja, wenn dann mal würde sehen. Wow, irgendein ist. Wow. Was kommt? Ah, da ist er ja. Er hat mich. Was machst du Der dort oben? Hund- Was machst du dort Bus oben? Was machst du dort oben? Der Hund auf dem Bus oben, Mann. Ja, ich kann. Also komm, wir So gehen gerade da hinten durch. Ui, jetzt habe ich gerade einen Lag. Strange. Da sehe ich gar nichts. Hä? Da ist leer. Das letzte Mal war alles voll gewesen. Lade nach. Du, hallo, stirb doch. Ah, oh. Wird doch vom Coach sogar beschossen. Vom Coach. Ja, Ja, das ist ein Hund. absolut. So, da hat's. Waffen. Ja, die habe ich noch gern da. Ah, jetzt noch mal einer. Lade nach. Oh, Jockey, ich höre ich hör was. Ja, Jockey. ich höre was. Ich weiss nicht wo. Oh, Egal, ich brauche jetzt einfach noch einen Molotov-Cocktail. Da Und hinten hat es einen dann, gehabt das letzte Mal. Yes. Fast den Coach getroffen. Nein, hast du jetzt die Meute aufgewickelt? Nein, gar nicht gemacht. Hey, Ah. hey, hey. Verarschen da. Oh. Und schon kommen sie wieder von hinten. Ah, Jockey hinten. Haha, yeah. Wichser. Schadenfreudiger Hund. Du. Ey. Immer wenn es um Jockey geht. Ah, ich werde geheilt. Warte, rasch, bitte. Danke, Rochelle. Ja, gell, voll Ich hätte da schlecht. noch, sorry, warte kurz. In diesem Raum hat so Schmerzmittel drin, hast du genommen? Ja, ich habe sonst Schmerzmittel. Ich hätte es jetzt auch genommen, aber Ah nein, ich meine, ob du es genommen hast, weißt du, so aufgenommen. Ja, ich habe schon eins gehabt, ja. Stirb! Stirb! Oh, du bist da. Ja, thanks. Ganz ruhig. Ich bin immer so angespannt in so Games. Ah, übrigens, Leute. Ich habe am Brugar eine Videoantwort geschickt. Hinter dir, Hunter. Könnt ihr mal schauen. Ja, ist okay. Scheisse. Ich habe meistens ins Gesicht gehauen, nachher war er gelähmt gewesen. Coach Rochelle, kommt. Wow, da unten ist wieder alles voll. Ich bin eine Nahkampfwaffe. Ich höre Witch. Aha, da hockt sie ja. Kommen wir vorbei, was meinst du? Ich hab Ich schalte Molly. mal die Taschenlampe Ich hab Molly. aus. Ich hab Molly. Okay. Aber Fortschritt ist schon gerade ein bisschen heftig. Ja komm, scheißegal. Hast du im Visier? Yep. Nein, sie kommt immer näher. Wow. Ja, du hast auf mich noch geschossen, aber scheißegal. Also, ey, ah, ja. Charger, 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 Charger. Nein, er hat mich noch genau. Oh Gott, so heftig. Jetzt sagt er, ich muss weichen. Oh. Jetzt musst du warten, muss ich noch heilen. Bevor wir dort runtergehen. Also, gerade auf das Ja, ich muss sowieso aufs Kleine über noch rasch. Dort hat es MG, das würde ich jetzt liebend gerne nehmen. MG. Ja, Hier sind Waffen. Genau. Warte, ich habe mein Medipack hergerührt, ich brauche es noch. Ich bin gerade am Heilen. Ah. Ah, jetzt. Wow, Horde. Ich bin, Oh, irgendetwas kommt von hinten, irgendetwas kommt. Ah, sie hat Ja, ich getötet. habe irgendetwas schreien gehört, wo wie ein Hunter tönt. Ah, ich rühre mal das Zeug runter. Ah, warte rasch. Lass mir den Molly dort. Kann Gut, ich da? Ich kann noch Devi mitnehmen, das tönt schon mal vernünftig. Sehr schön. Vorbereitet, oder Leute? Wir tun jetzt alles vorbereiten. Ah, bam, Wir haben jetzt alles runtergerührt. Dort vorne liegt irgendwo noch ein Kanister. Aber man kann nie sicher sein, hä? Irgendetwas ist dort, hä? Charger. Ja. Oh nein, ich wollte. Ah, weil ich in der Hocke war, bin ich zu langsam gewesen. Wow. Der hat mich übelst verletzt. Nein, gib mir das Medi. Oh ja. Das dürfte erstmal reichen. Sehr schön, sehr schön. Genau darum haben wir ihn vorbereitet. Jockey. Da ist er, da ist er, da ist er. Ah, Sehr schön. Komm. Dummheit. Los, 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 sterben ihr alle. Nein, nachladen. Ist immer so schlimm. Das ist ja so. Das Schlimmste in dem Spiel ist Nachladen. Ah, Fahrrad musst du nicht immer heilen, Coach. Ja, ein Speedy. Scheiße, laden wieder. Hau ab, Mann! Oh. Sag's dir, das hasse ich. Hoi, kommst du kleine? Sally? Grüezi. Hoi? Oh Gott. Es wird fast schwul. Was ist das da, was da runterrollt? Irgendetwas, ein Charger? Nein, irgendetwas, das war ein Boomer gewesen, schau. Oh, da ist Charger. Ja, Der Coach. der Coach. Nein. Voll Ja, weit genau, hinten. du hast ihn verwünscht. Ja. Ja, sicher, Alter. Ja. Alter. Du hast sicher daneben geschossen. Voll genial an ihn getroffen. So gut wie noch nie. Komm jetzt bitte das Headset. Oh, switch, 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 switch. Ich lasse dich da leben. Lass sie leben. Ich hätte Ja. noch Molly. Oh, warte. Ja, okay, Weißt nein, wie- gehen wir weiter, gehen wir weiter. Du weißt, wie haarscharf das vorher war, oder? Ja. Ich hab so Schwein gehabt. Also, Oh. ich schleiche mich hinter dem Baum durch. Geht nicht. Ah, los, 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 los. Kommt einfach hinten durch. Achtung, Auto, hä? Ja. Achtung, Molly, Molly, Molly. Nein! Nein, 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 nein! Ich bin down, ich bin down, ich bin down, ich bin im Weggekommen. Oh, Nein! Geschossen! Nein! Schnell! Schnell rein, wir sind gerade am Ziel, Leute. Wir sind gerade am Ziel, es ist ums Eck. Der Coach, scheiß auf den Coach. Komm, ich will es jetzt einfach nur noch schaffen, Mann. Lass mich alle sein. Hey, Alter, wieso machst du die Türen zu? Er macht die hure Tür zu. Ja, Rochelle geht raus, Rochelle geht Ja, hey. raus! Ja, okay. Hey, hast du Er ist Stein vor tot. der Höhle? Mach die Tür zu! Die Rochelle ist draussen. Wow! Was? Auf die Tür rein! Ja, warte, ich bin drinnen gewesen, hab die ausgesperrt. Oh, Oh! Komm Alter rein, komm Schwede. rein! Oh. Tür zu, fertig. Oh, verdammt. Oh, heftiger Scheiß, Mann. Oh nein, du. Ja, da gönne ich mir gerade einen Schluck. Ja, die letzte Welle habe ich nicht mehr richtig mitbekommen. Ich habe die ausgesperrt, weißt du. Nein, du bist ein Kollege, du. Ah, das muss sein zum Teil, so wie du mich aussperrst, weißt du. Ja, warte nur. Irgendwann mache ich mit dir ab noch den Winter, ich sag's dir. Und da komme ich einfach nicht. Nein! Sicher. Nein! So etwas würdest du machen. Kennst du ja, oder? Zwei treffen sich, einer kommt nicht. Aha. Hä? Check ich gerade nicht. Also! Ah, Was soll der da Scheiß? siehst du, ich habe nicht so homophobe Gedanken. Oh. Umgekehrt. Homoerotische Gedanken. Oder so. Geh Ich mir gehe nach. da hinten durch. Los, Ich los, gehe da los. hinten durch. Allein. Medi. Sanakoport? Nein, nein. Mit zwei Ah, da bist du. Nein. Ah, ich hatte Rohrbombe wählen. Nimm sie easy. Nein. So etwas gibt's nicht. Ich habe Molly, ich habe Molly, ich habe Molly. Ich habe vorher im Augenwinkel gesehen, aber ich bin nicht mehr sicher gewesen, ob er wirklich Na, nachladen. da war. Wow, jetzt habe ich gerade ein bisschen lag. Jetzt habe ich gerade. Ui, Coach. Genau, jetzt. Gross. Nein, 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 nein. Oh. Der nimmt doch verdammt viel Leben weg, hey. Ja, die sind heftig. Jetzt bitte, bitte, bitte. Das ist jetzt auch fortgeschritten. Gut, Hanne. Ich meine. Ja. Rohrbombe. Vielleicht hätten wir doch auf dem Normalen bleiben. Aber jetzt sind wir ein bisschen mehr Zeit, dunkt's mir. Jetzt sind wir schon zu weit. Jetzt müssen wir gehen. Oh, so weit vorgerührt. Ich kann schon Schmerzmittel nehmen. Schon. Oh, das M16. Oh, M16. Hallo, mein Schatz. Ich liebe dich, du bist die Einzige für mich. Wo sind wir? Wieder ein bisschen. Lasers! Lasers, da! Nein, wo sind wir? Alter, Alter! Das ist eine Motorsage. Komm, nicht Motorsage, Mann. Hier können wir mal. Ah, ich brauche keinen Nahkampf. Wo siehst du Laser? Da sind Lasers. Oh, cool. Und ein Spitter. Ich habe gerade gesehen. Wo ist jetzt sie? Das habe ich nicht mehr gesehen. Ist egal, ich habe Motorsage. Nein, ich kann jetzt wieder. Stirb. Hör auf mich schiessen doch rein, Mann. Ja, das ist schon lange vorher gewesen. Ja. Hör Schon auf, lang Mann. vor. Was ist das da oben? Ah, Axt. Das gibt's ja nicht. Voll verwünscht, ja. Sterbet! Sehr schön. Und alles geht in Flammen auf. Yeah! Smoker, Smoker, Smoker. Oh, ich Auf seh dem Dach, ihn auf dem Dach, auf dem Dach. nicht. Ja, ich sehe ihn eben nur so halb. Zunge, Zunge. Lade nach! Wenn er gerade denkt, er muss ja scheinen. Ah, musst du dich heilen? Oh, ich auch. Ich bin vom Das Smoke. gibt's ja nicht. Ja, fortgeschritten, Alter. Wir laufen nicht mit einem M60 rum. Rochelle? Oh, wow, das Kinderparadies. Yeah, schnell weiter. Ich habe Angst im Kinderparadies. Einfach keine Sau rum. Hat es irgendetwas Wichtiges? Oh. Nö. Ich habe jetzt ein paar einzelne Zombies, aber die Boomer, werden- Boomer, Boomer! Nein, ich hab gedacht, ich bin genug weiter weg. Echt. Ja, man hat es genau gehört. Leute, man hat es genau gehört. Wenn ihr es nicht gehört habt, spulen zurück. Am Klon seine Nase hupt. Ich finde es so geil, wenn man ihn einfach runterhaut. Ich habe nicht gesehen. Oh, ah. Oh, sorry, sorry, sorry. Ist schon gut. Hast du mich jetzt nachgeschossen? Nein. Okay, das dürfte erstmal reichen. Ist das ein Medic gewesen? Mhm. Ich könnte auch eins brauchen. Mhm. Okay, ich habe einen Benzinkanister. Ha, Yes. ich nehm's jetzt. Kannst gar nicht. Ich heil mich, heil mich. Ich will einfach nicht sterben, Mann. Ah, übrigens, die Party ist so in einer Minute fertig. Ja, Mal weißt du, schauen, wir wie weit wir gehen noch kommen. Viel besser. Nein, komm, wir gehen rauf. Ja, wir gehen rauf. Wir rocken noch rasch eine Runde. Wir Ist gar rocken. nicht da. Oh. Leck, verschreck mich nicht so. Ich muss nur wieder die Taschenlampe einschalten, Wo ist nicht jetzt? Was ist? nachladen. Mach das da. Ist das Sniper, Hier sind Sniper? Waffen. Nein, brauchen wir nicht. Da, da. Katana. Ja, aber was ist los? Das kommt mir echt komisch vor. Sparen sich alle für am Schluss auf. Ich weiss auch nicht. Moment Hinten mal ist rasch. was. Jetzt kommt dann sicher eine Hurenhorde, weißt Na los doch! du? Oder ein Tank. Dort unten. Hunter. Und ein Witch höre ich auch noch. Da ist ein Hunter! Alter. Ja, der Part wäre fertig. Wo bleibst du? Hallo, hallo Tank. Ja gut, ich muss sowieso rasch den Part beenden und wir sehen Hallihallo. uns das nächste Mal. Willst du rasch Tschüss sagen? Ja, und schön zusammen, hä? Ciao, ciao. Sorry.